Okay. Hallo Facher, wie geht's? Alles in Ordnung? Hallo Maima, mir geht es gut und bei dir? Ja, danke schön. Ich bin auch gut. Alles in Ordnung. Und weißt du, unsere Freundin Anna hat Geburtstag am Samstag. Nein, ich weiß nicht, aber was ist deine geplant? Ich schlage vor, wir könnten eine Überraschungsparty machen. Was denkst du? Schon, also willst du ihr eine Überraschungsparty geben? Ja, natürlich. Warum Mhm. nicht? Aber Ich denke, das ist eine gute Idee. mhm. Aber wo wollen wir die Party machen? Ich denke, wir können die Party im Restaurant machen. Äh, Ich habe gehört, es ist eine große Halle dort Mhm. und dort sehr leckere Essen und sehr gute, laute Musik dort. Dann sollen wir da machen, ich glaube. Was O- denkst du? Okay, gut, aber ich habe einen anderen Vorschlag. Wir Mhm. haben ein großes Haus mit einem großen äh, Wohnzimmer und Garten. Können wir bei mir zu Hause feiern? Was denkst du? Ah, ja, okay. Hm, Das gefällt mir, das ist gut. Ma- Wir können machen, natürlich. Und wir müssen alle aus dem Deutschkurs einladen. Ist das okay für Sie? Alle aus dem Deutschkurs? Bist du sicher? Ja, ich bin sicher. Warum nicht? Ähm, Warum nicht? Mhm. Wir sollen alle unsere Freunde anrufen, einladen, natürlich. Ja, aber es ist okay von mir. Okay. Er zahlt mir etwas. Was sollen wir einkaufen? Ja, erstmal, wir sollen äh, etwas zu essen, trinken, einkaufen. Wir sollen natürlich eine sehr leckere, große Mhm. Kuchen kaufen und für Deko, wir müssen ein bisschen Ballone kaufen Mhm. und ja, das ist schön, Idee, ich glaube. Ja. Und Und Mhm. was denkst du über Geschenk? Hast du eine Idee? Ja, ich weiß nicht, aber lass mir ja nachdenken. Mhm. Parfüme sind im Sonderangebot. Findest du das besser? Ja, das klingt gut, aber ich habe gedacht, vielleicht sollen wir eine Bluse im Rosa schenken. Was Ähm, denkst du? nein, das gefällt mir nicht. Äh, Mhm. ja, was denkst du über Parfüm? Ja, dann Parfum ist sehr gut. Ein gutes Geschenk, ich denke. Dann kaufen wir. Und dann Mhm. gehen wir zusammen im Einkaufszentrum, dann kaufen wir zusammen. Ist das okay? Ja, ich weiß ein Einkaufszentrum in Nähe. Mhm. Wir können zusammen gehen dort. Ja, okay, abgemacht. Mhm. Und dann müssen wir nur noch den anderen Gästen sprechen. Ich konnte Anna anrufen und rufst du dann die andere an. Hast du Zeit? Ja, gerne. Ich kann unsere andere Freunde anrufen. Ja. Okay, dann das ist cool. Prima. Und eine Frage. Mhm. Um wie viel Uhr können wir kommen?
Ja, ich denke, um 21 Uhr sollen wir Party machen. Was denkst du? Mhm. Ja, aber ich denke, 21 Uhr ist ein bisschen spät. Mhm. Ähm, können wir um 19 Uhr Party anfangen? Ja, Alles in Ordnung? ja, 19 Uhr ist in Ordnung für mich. Ja, lass uns, lass uns das machen. Dann, Okay, dann sehen wir uns am Samstag um 19 Uhr bei euch zu Hause. In ja, Ordnung? Mhm. ja, in Ordnung. Bis Samstag dann. Ja, bis Samstag. Auf Wiedersehen. Tschüss. Auf Wiedersehen.